Was genau ist der Unterschied zwischen einer Kündigung und einer einvernehmlichen Lösung? Welche Vor- und welche Nachteile gibt es? Genau das erfahrt ihr jetzt. Bei mir ist meine Kollegin und AK-Juristin Sarah Pöchheim. Sarah, lass uns vielleicht gleich bei der Kündigung beginnen. Was genau ist denn das? Eine Kündigung ist so juristisch genannt eine empfangsbedürftige Willenserklärung. Das heißt, der Arbeitgeber oder der Arbeitnehmer schickt dem anderen Vertragspartner, dass er das Arbeitsverhältnis beenden möchte. Das heißt, die Kündigung ist immer dann wirksam, wenn sie dem anderen Vertragspartner zugeht. Wie mache ich denn so eine Kündigung? Wenn ich kündige, mache ich das per E-Mail, mache ich das telefonisch, per Brief? Was ist denn da deine Empfehlung? In den allermeisten Fällen gibt es keine Formvorschriften. Es gibt ein paar Ausnahmen. Es kann beispielsweise im Kollektivvertrag oder auch im Arbeitsvertrag ein Schriftlichkeitsgebot verankert sein. Wie gesagt, in den meisten Fällen nicht. Wir als Arbeiterkammer empfehlen aber schon allein aus Beweisgründen, das immer schriftlich, am besten per eingeschriebenen Brief zu machen. Und für euch zur Info, das ganze Thema haben wir auf der AK-Website aufbereitet. Dort findet ihr auch Musterbriefe. Den Link, den findet ihr in der Videobeschreibung. Sarah, jetzt wissen wir eben, wie wir richtig kündigen, dass wir das eingeschrieben machen. Aber welche Fristen sind denn bei so einer Kündigung einzuhalten? Es kommt immer darauf an, wer das Arbeitsverhältnis beenden will. Bei Angestellten ist es beispielsweise so, wenn ich als Angestellte oder Angestellter kündigen möchte, muss ich eine Kündigungsfrist generell von einem Monat zum Monatsletzten einhalten. Beim Arbeitgeber, wenn der einen Angestellten kündigen möchte, steigen die Fristen aber. Zu Beginn des Arbeitsverhältnisses sind 6 Wochen und mit der Dauer der Zugehörigkeit zum Betrieb steigt es an auf 2 Monate, 3 Monate und so weiter. Jetzt haben wir über die Kündigung gesprochen. Es gibt aber auch die einvernehmliche Lösung. Wie unterscheidet die sich denn? Was ist das genau? Eine einvernehmliche Lösung, da müssen sich die Vertragspartner, sprich der Arbeitgeber und die Arbeitnehmerin, einigen, wann das Arbeitsverhältnis beendet werden soll. Es ist ganz ähnlich, wie wenn ich den Job anfange, da einige ich mich mit dem Arbeitgeber, an welchem Tag startet das. Und hier einige ich mich mit dem Arbeitgeber darauf, wann der Endtermin, sprich das Ende des Arbeitsverhältnisses ist. Auch da raten wir in der Praxis an, das immer schriftlich zu machen, damit es dann keine Auslegungsfragen gibt. Jetzt kann diese einvernehmliche Lösung von Arbeitgeberseite ausgehen. Was muss ich denn da beachten? Da muss ich in der Praxis immer als Arbeitnehmer oder Arbeitnehmerin darauf achten, möchte der Arbeitgeber vielleicht die Kündigungsfrist umgehen. Wir raten Arbeitnehmern immer an, am besten im Zweifel bei uns anzurufen, damit es zu keinen Nachteilen kommt. Das heißt, du würdest empfehlen, wenn einvernehmliche Lösung, dann eben ausgehend von, also aus Arbeitnehmerinnenseite, Arbeitnehmerseite, das ist besser. Wenn Arbeitnehmer das Arbeitsverhältnis selbst kündigen wollen, kann eine einvernehmliche Lösung von Vorteil sein, weil man ist beispielsweise nicht beim AMS gesperrt für 4 Wochen. Wichtig zu wissen ist immer bei einer einvernehmlichen Lösung, dass wenn im Arbeitsvertrag beispielsweise eine Konkurrenzklausel vereinbart ist oder auch eine Ausbildungskostenrückerstattungsklausel, dass die auch bei einer einvernehmlichen Lösung gilt. Das heißt, da ist wichtig, in der einvernehmlichen Lösung schriftlich zu vereinbaren, dass die eben nicht wirksam werden. Alles klar. Vielen Dank, Sarah. Und für euch, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst ein Like da, abonniert unseren YouTube-Kanal, folgt uns auch gerne auf den anderen Social-Media-Plattformen. Bis bald.